Wer zuerst One Piece auf dem aktuellen Stand hat, gewinnt. Deal. Du schaust, während wir reden? Wo? Auf Crunchyroll gibt's ein 7-Tage-Probe-Abo. Das gibt's nicht. Tatsächlich. Starte ein 7-tägiges Probeabo, keine Werbung, unbegrenzter Zugriff auf den Crunchyroll-Katalog, neue Episoden kurz nach japanischer Premiere. Ich bin leider schon bei Folge 2. Du hast dir schon das Probeabo geholt, du schaust auf 2 Geräten. Ja, man kann auf mehreren Geräten gleichzeitig schauen. Du schaust auf 3 Geräten. Tut mir leid, du wirst leider verlieren. Unmöglich. Du schaust auf 4 Geräte. Easy auf Crunchyroll. Hol dich auch das 7-Tage-Probe-Abo und am besten auch die Crunchyroll-App. Mit wem redest du?